Hallo. Also, Surtlingkern müssen wir heute holen. Ja. Ist das so, gell? Mhm. Gell, ist besser mit dem roten Licht. Sieht hübsch aus. Vor allem das Ding sieht cool aus, schau, wenn ich das so... Siehst du es dann in ein paar Minuten? So die Hänge sofort dran sind. So. Was wollte ich machen? Mega cool. Da bin ich schon voll von denen gesehen. Wegen? Das ist mir total unangenehm. Da gewöhnt man sich dran. Liegt der Schwanz. Da. Mit meinem Gesicht ist mir nichts mehr peinlich. Es Ah, du gehört bist halt hübsch. einfach zu mir. Auch wenn es hässlich ist. Aber Du es kannst gehört dich zeigen. Du bist ein hübsches. Mhm. Wüsste ich denn? Ich weiss es. Ja, du bist Das viel ist hübscher. Aber ist ja gleich. Wir müssen jetzt nicht darüber diskutieren. Glaubst du mir sowieso nicht. Nö. Du musst es einfach akzeptieren, dass ich das so sage. Okay. So. Und du im Gegensatz auch. Okay, dann halt. Auch wenn du lügst. Also, das wollen wir. Hast du schon so einen Umhang? Nein. Soll ich dir einen Hirschumhang machen oder willst du auch einen blauen? Ah, wir können gar keinen blauen. Ah. Warte jetzt mal. Du brauchst schon einen Umhang, es sieht viel cooler aus. Okay. Willst du einen Hirschfellumhang? Oder willst du den Ja. blau? Nein. Hirsch ist cool. Hast du noch Hirsch? Ich habe gerade keinen Hirsch. Also weisst du, jetzt sollten wir jetzt zuerst heute Hirsch. Wir brauchen noch 3 Fälle, 4 hat es noch. Und dann kannst du dann sagen, welchen Umhang das du willst. Okay. Das machen wir jetzt noch heute so ein bisschen zur Vorbereitung. Dann auf die Jagd. Genau. Nein, ich bin Hirsch. Genau, dort ist gerade eins. He. Ein Hirschilein. So ein Schwein. Mhm. Ja, und sonst das nächste Mal, wenn wir halt wieder alleine müssen, dann würde ich sagen, wir machen mal die Ding, The Forest oder so. Ja, würde ich auch sagen. Gell? Macht Spass. Dann ziehen wir das mal zu zweit durch, wenn das Lexi nicht da ist. Genau. Wenn sie leider nicht dabei sein Ja. Dann verpasst sie auch nicht viel. Genau. Und sonst ist sie dann viel zu weit entfernt von uns, unser verlorenes Huhn. Mhm. Das muss ja nicht sein. Siehst du irgendwo einen Hirsch? Nein. Aber wir müssen jetzt zuerst ein bisschen reinkommen, darum tun wir jetzt Hirsche fangen. Jagen. Das lässt direkt sterben. Genau. Ja, das ist ja so. Müssen wir schon gucken. Ja. Jetzt habe ich doch das Himbeere gesehen. Hier. Wo bist du? Hänge im Wald. Wir möchten zusammen rumpirschen. Ja, stimmt. Ja. Ich komme. Warte, ich komme zu dir. Warte. Ich bin unterwegs. Bei dir hat es sicher mehr Hirsche als bei mir. Bei mir hat es nur freilaufende Himbeere. Mir hat es nichts. Nichts. Kein Himbeere. Oh, dort? Nein, das ist ein Stein. Aber ich höre da die ganze Zeit im Fall. Jetzt hätte ich fast auf die Himbeere wollen schiessen. Gerade so einen kurzen Moment hatte ich das so im Kopf gehabt. Das wäre dann sicher gut rausgekommen. Bestimmt. Gell? So. Und hinten. Ja, was, wo? Da hinten irgendwo. Schnäuzchen. Schnäuzchen. Und dann müssen wir dann mal richtig etwas bauen. Mhm. Damit, wenn dann der Troll kommt, oh, dass es dann richtig kaputt geht. Gell? Ja, Weißt du, wie das voll. Spass macht, wenn der kommt? Oh ja, wenn er alles kaputt macht. Aber es hat echt schon vorher. Wenn die Erde bebt oder erzittert oder so, hat es geheissen. Da ist es selber so richtig losgegangen. Da ist dann mit dem Holz, weißt du, kommen sie dann, machen dein Häuschen kaputt. Wenn du so mühsam da rumgebastelt hast. Ich sehe keinen Hirsch. Ui. Dafür ein riesen Lag. Hallo? Hirsch? Wo? Das ist ein Motzi-Bruder, hast du nicht gehört? Hier. Deck! Gang weg, du Schneck! Hä? Und du? Der. Oh Gott, nein, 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 nein. Na super. Ah, super. Hoffentlich gibt er gerade drei Fälle. Ja. Die drei viele. Drei Filet? Zwei Fälle hat er gegeben. Zwei Fälle? Mhm. Okay. Ein Double. Also, dann brauchen wir nur noch eins. Und dann können wir für dich heute den Umhang basteln, dann sind wir dann parat für die Gruft. Warte, wo hast du jetzt das gesehen? Meistens sind sie doch nicht alleine, oder? Also, wo ein Hirsch ist, sollte auch ein zweiter sein. Und ein dritter. Nicht? Eigentlich schon. Gonilla. Dann kann weiter suchen. Da finden wir schon etwas. Ah, schau, da unten kommt noch ein Freund. Hallo! Hallo! Solange es kein Troll ist. Dann hast du jetzt Angst seit dem neuen Update, hä? Nein, aber Vorher ohne Problem. Muss jetzt nicht sein, dass du jetzt abgesäckelt kommst. Ja, vorhin ist von dem geträumt. Vom Troll. Der hat Oh. können gumpen, ist überall rumgeklettert und so. Das war so gruselig gewesen. Ja, wirklich. Das glaube ich aber. Und jetzt mit jedem Update wird es schlimmer. Das war dann gewesen, kurz vor dem vorletzten Update, was sie ihn geändert haben mit dem, weißt du, dass er optisch gruseliger aussieht. Also hässlicher. Mehr Haar und so, weißt du. Detaillierter. Kurz vorher hatte ich das geträumt gehabt. Ich denke, das kommt dann sicher noch, dass er irgendwo, weißt, das Haus aufklettert oder so. Oh, das wäre so gruselig. Oder rum, weißt, aber richtig so über das Zeug kumpeln, dass du gar nicht kannst flüchten und ja, das wäre schon gruselig. Aber wir schaffen ja das mit links. Ja. Mit links. So, du säckelst da vorne noch immer rum, hä? Ja, kurz drauf geschaut, ob etwas ist. Hoi, grüß dich, guten Abend. Jetzt habe ich das Geräusch hinter mir gehört, jetzt war das nix gewesen. Glaubst du mir das? Ja, das glaube ich dir. Wer? Du. Du kannst gar nicht davon säckeln, der kleine Ratte. Einfach in den Arsch beißen, nicht davon säckeln. So. Ein Hirsch brauchen wir noch. Wer meldet sich freiwillig? Conny, warte auf mich, ich habe keine Energie. Conny! Ich warte. Soll vielleicht mal etwas essen, weißt du? So, Ja, nicht schlecht. Gell. Hat es da irgendwo ein Hirschli? Meldet euch. Wir suchen verbittert ein Hirschli. Sonst können wir nicht. Du bist kein Hirsch, geh weg. Du bist ein Gräuling. Nein, du darfst sein, was du willst. Hast du ein Fell für mich? Dumm. So. Da haben wir noch ein Himbeere, schau. Ich habe schon gleich wieder 50. Sehr schön. Gell, fehlen nur noch ein paar, dann haben wir es dann. Oh. Oh. Was? Hirsch. Ich denke, etwas Schlimmes ab. Hä, habe ich jetzt bereicht oder nicht? Was hast du schon gemeint? Der Troll, gell? Das hättest du jetzt müssen schauen, Conny. Das hättest du jetzt gerade müssen sehen. Jetzt habe ich da gerade abgeräumt wie am Morgen. Jetzt habe ich gerade zwei Hirschen und das Schweinchen. Fast mit einem Schuss. Es waren drei gewesen, aber... Also, gehen wir heute den Umhang machen und dann gehen schlafen und dann Ja, ab in die Gruft. dann gehen wir los. Dann brauchen wir einen Surtlingkern und dann fangen wir an zu schmelzen. Gell? Ja. Mhm. Was sind wir letztes Mal? Sind wir da oben irgendwo im Dunkelwald gewesen, gell? Mhm. Oder Schwarz? Nein, Dunkelwald. Dunkelwald. So. Dann kannst du sagen, ob jetzt der Troll oder der Hirsch willst. Jetzt sind wir ein bisschen in Übung wieder. Jetzt können wir dann wieder... Ja, jetzt können wir loslegen. Jetzt können wir loslegen, ja. Wo wir uns schämen. Juhu! Mal, das schon. Vielleicht ein bisschen weniger. Vielleicht. So. Hey, wer hat die Tür offen gelassen? Sicher du. Ich? Das könnte sogar noch sein, hä? Ah. Okay, ist jetzt schon schlafen? Haben wir nicht zuerst durch die Braten und so Sachen? Ah, stimmt. Gell? Schau, ich gebe dir fängst das Hirschzeug. Habe ich es jetzt gegeben oder nicht? Ja, jetzt habe ich 4 Hirschfell. Genau, jetzt brauchst du irgendwie noch Knochenfragmente und dann könntest du einen Umhang machen. Hey, da hinten liegt ein Fleischli. Fleischli? Jetzt bin ich selber ein Fleischli. Soll ich die anstecken, oder was? Ich habe nur bloß Knochen geholt. Ich hätte es gar noch bei mir gehabt. Wo hast du jetzt die rausgenommen? Hier? Ja, die habe ich vorhin gelegt. Aha, die hast du dort... Okay. Ich wollte sagen, ich glaube, jetzt habe ich dort geschmissen. Sag die hier? Wo haben wir sie denn? Hey, wir müssen da unbedingt schauen, wo wir das Zeug wieder reinschmeissen. Richtig. Hast du noch Knochen? Ich habe zu wenig. Aha, natürlich. Da. Okay. Das hast du jetzt nicht gesehen. Hey, was ist das gewesen? Was? Das hat jetzt sehr komisch getönt. Wo das Fleisch ist lang geworden. Hast du das nicht gehört? Nö. Das hat jetzt gerade ganz komisch gezischt. Ganz gefürchtig. So. So. Nein, ich möchte es nicht... Nein, falsche Seite. Voilà. Das tun wir auch noch da rein. Dann habe ich noch Disteln. Hey, Moment. Da. So. Okay. So. Willst du den behalten oder willst du den blau? Oder den. Gefällt mir besser. Schon? Mhm. Hast du nicht gerne Farbe? Oh doch. Farben sind super. Ich bin lieber getarnt. Aha, oh ja, stimmt. Ja, aber weißt du, wenn wir dir mal einem Troll begegnen und der sieht, dass ich blau bin, dann will er mein Freund sein. Ah, andere Seite. Dann bist du sein Freund und ich kill ihn. Genau. Machen wir so. Also da oben ist alles Dunkelwald, also da unten. Mhm. Südöstlich, oder? Ja, gehen wir mal schauen. Gehen wir mal schauen, dann sehen wir es ja dann. Oh, dort ist noch ein Hirsch, wenn wir echt auch noch horten. Ah, jetzt hast du mich gemuckt. Ah. Das ist Hirsche. Ich habe sogar noch verwünscht. Oh! Ah, bin ich jetzt geklopft. Ah. Ah. Was ist mieses Schweinli? Ah, jetzt bin ich fast am Stuhl gefallen, im Fall. Hast du das Zeug zusammengelesen? Nein. Hä? Wo ist das Zeug? Hast du es dort zusammengelesen? Oh, Ich das Herz. Das ist jetzt so komisch über einen Hogen gekommen. So, jetzt weiss ich nicht, wo ich bin. Da müssen wir durch, gell? Wo? Ja, hier geradeaus. Da, wo ich bin. Okay. Ah. Was? Ja, ich bin vor dir geklopft. Hirsch, das hättest du müssen schauen. Hey, ich kommt einfach so absäckeln. Wo ist es? Du hast es? Hä? Was hast du bereicht? Egal. Nicht. Wir lassen jetzt leben, ausnahmsweise. Ich habe da Himbeere gesehen. Sehr cool. So. Mal da hinten glüsseln. Mal. Haben wir echt alles? Sind wir gut ausgerüstet? Eigentlich gar nicht, gell? Egal. Ich will noch Schwänzchen essen, so. Essen habe ich dabei. Lenkt eigentlich. Ja. Und schon sterben wir halt zwei, drei Mal. Vielleicht auch viermal. Macht ja nichts. Macht nichts. Ich bin heute noch nie gestorben, also. Jetzt zum Glück auch nicht. Es gibt also Schlimmeres. Ja. Das gefällt mir nicht, heute bin ich ein bisschen schreckhaft. Das gefällt mir. Schreien nicht die ganze Zeit. Ah! Doing, doing. Ich habe Herzbrach wegen einer Säule. So, warte, jetzt ist schon Dunkelwald da. He? Ja, schon, oder? Ja, da, schau. Also, Augen offen packen. Jetzt kommt fast schon so einer. Ah, au! Du Säckel, du Elende. Oh, nicht, nein, Blaubeere, schau. Ich sehe nichts. So. Jetzt ganz gut schauen. Gell? Mhm. Lass deine Äuglein hübsch offen, gell? Ja. Nicht jetzt ein Füsi machen, weil sonst siehst du nicht, wo unser Grüftli ist. Da sieht es nach... Nein, das sind Steine, schau. Hast du gesehen, Goni? Du hast die zwei wundervollen, prachtvollen Steine da. Oh, wunderschön. Sind das nicht zwei braue Dinger? Wunderbar. Gell? Wir müssen mit. Nehmen wir sie mit. Das haben sie nicht gerne, wenn man sie einfach so mitnimmt. Dann fragst du halt erst. Hey! Da hinten ist das Hut, das Wie viel Hütchen. schüch für Serix? Das sind Rüeblisamen. Ein Huttli, oder was? Ja, das Hütli. Das ist Wieso das sieht die Hütli. Bäume so komisch aus? Haben die schon immer so komisch ausgesehen? Ja, schau da hinten. Ja, aber schau mal die Bäume. Warum? Hä? Ja, sie sind weiss. Gell? Warum sind die weiss? Ja, keine Ahnung. Sind sie bei dir auch so? Hä? Ja, bei mir sind sie auch weiss. Ja, sonst hättest du es auch nicht gesagt, gell? Ich weiss, ich bin wieder sehr schlau heute. Was? Was knurrst du? Ich möchte heute nicht sterben, habe ich gesagt, gell? Au! Ja. Brätscherei. Ich will das Schwert, geht mir auf den Weg. So. Au! Das bin ich gewesen, gell? Das nehme ich dann persönlich. Excuse. Aber es hat Spass gemacht. Ich weiss, ich kenne dich. Das machst du im echten Leben auch gegen mit mir. Dann kann ich noch so... Oh, da vorne, das könnte eine Gruft sein, gell? Oh ja. Da bei dem Skelett. Hallo! Du bist ein bisschen dünn. Aber. Du darfst natürlich aussehen, wie du möchtest. Gell? Du bist perfekt, so wie du aussiehst. Da, nicht oder viel nicht, oder? Conny! Ja, was? Was ist los? Weißt du, wir bauen jetzt zuerst, aber heute, wir machen es das mal ein bisschen schlauer als sonst. Wir tun jetzt so, als würden wir rauskommen, bauen zuerst eine Werkbank. Dann können wir nämlich unser Zeug flicken. Und dann gehen wir in die Gruft rein. Au! Du Das hat sich Elende doch da. Plan. Da ist einer mit Stern, gang weg. So. Also. Dann kann ich dir jetzt noch ein bisschen aufheilen. Was kannst du aufheilen? Ich heilen? Ja, das ist auch nicht schlecht, ja. Also, wir brauchen nein. Hast du gesehen, denkst du wieder an das Essen? Holz brauchen wir. Ich habe Ja. 5 dabei. Was? 5 Holz habe ich. Du, hast du hier ein Nest, oder was? Das ist hier eine Privatparty. Holz. Holz. Hätte ich Wie viel? 5. Fehlen gleich noch 2. Tannen geben auch Holz, gell? Ja, Also ich hoffe es. Kiefern. Oder? Hä, kann ich gar keinen Schaden machen, oder was? Das ist schon immer so lang. Also Schaden macht ich, aber... Okay. Ich habe es geschafft. Schön. Baumfeld. Wir haben gar noch nie Kiefern umgelassen, gell? Mhm. Jetzt können wir dann plötzlich sicher haben viel Zeug bauen, weißt du? Jetzt müssen wir schauen. Ach, Kernholz haben wir das schon gehabt. Moment. Nein, nicht Moment. Moment! So. Ich vergesse gerne, wie man muss bauen, weißt du? Lady-Geschichte. Wo? Jetzt kommen die schon wieder. Es hat sich noch nicht umgesprochen. Weißt du, da kommt schon das Zeug kaputt machen, hast du gesehen? Wie freundlich. Ja. Ich glaube, das Ding steht hier nicht lang. Kann gut sein. Ja, hast du gesehen, wie das schon kaputt ist? Der hat einmal draufgehauen oder so. Hm. Conny? Mhm. Das gefällt mir nicht. Oh nein, wir brauchen ein Dach. So. Schau, jetzt musst du meine Bauskills schauen. Ich bin gespannt. Gell? Das darf schon sein. Brauchst du noch Holz? Conny, das darf schon sein. Schau. Oh, wunderschön. Ist das nicht ein wunderbares Dach? Oh, Wahnsinn. Funktioniert's? Ja. Hast du gesehen? Ja. Sehr schön. Also. Jetzt ein Himbeere schnabulieren. Ja, wenn wir es echt wagen. Wir können noch keine, wir können schon noch nichts Richtiges bauen, gell? Hast du etwas, was uns würde helfen? Das bekommen wir auch so her. Oh, ein Maibäumchen. Das Tischle. ist bei mir nicht. Ja, komm, wir bauen doch hier ein... Weißt du, willst du wirklich in die Gruft rein? Ja. Bist du sicher? Mhm. Du weißt aber schon, dass wir jetzt elendlich werden sterben. Ja. Für das sind wir hier. Für zum Sterben. Also los. Grabkammer. Schau, es ist gar keine Gruft, komm, wir gehen wieder raus. Conny! Bevor uns jemand sieht! Oh, da kommt schon eins, schau. Oh, hallo. Wieso tun ich jetzt mit dem Ding warten? Nein, komm so. Das geht schneller. Voilà. So. Also, wollen wir zuerst durch? Ich brauche ein Licht, ich sehe nichts. Gehen wir zuerst links, he? Da ist noch ein Pilzli, schau. Wunderbar. Nehmen wir mit. Natürlich. Das ist ja Wir sind nur deswegen hier. Wir sehen ein Surtling-Kern, säckeln straight raus, gell? Oh, da ist ein Violette. Warte, Achtung, Achtung, Achtung. Okay, ist es. Ja, jetzt wird er gleich sterben. Ja, ich muss jetzt, mach Tür zu. Ja, ich will aber nicht Tür zu. So, also gehen wir jetzt Bäreli pflücken, hey? Ja. Wo hast du Bäreli gesehen? Hey. Nein, Moment, wir müssen jetzt heute etwas essen und dann gehen wir ganz schlau voraus. Vor. Gehen wir ganz schlau. Nein, wie heisst es? Ich kann schon nicht mehr reden. Also. Warum haben wir echt kein Ding gemacht? Mit Intelligenzbolzen. Oh, haben sie die Tür kaputt gemacht? Goni. Die kommen und holen uns. Ach, sollen sie? Wieso Ja, haben wir klar. kein Ding gemacht? Kein Schild? Hä? Weiss ich nicht. Oh, Da. So, das war jetzt das Übungsding gewesen. Komm, ich geh jetzt einfach rein. Komm, jetzt töten wir sie einfach. Punkt. Okay. Ich sterbe fängst. Du bleibst dort vorne. Dann. Warte. Weisst du, eins nach dem anderen vorlocken? Immer mehr Platz zum Kämpfen. Genau. Du siehst das nämlich richtig. Da gönnt das Häuschen. Ah. So, voilà. Jetzt können wir uns heute entspannen. Wieder ein bisschen Leben generieren. Ich sollte nicht so ins Mikrofon reinpusten. Gell? Ich höre noch mal einen Geist. Oder tönen die Kulissen hier einfach so. Hallo, ist hier noch ein Geist? Nicht. Auf jeden Fall. Oder sie sind einfach so. Oh, schau dort da vorne. Siehst du das? Ja, ich sehe es. Lexis oder was? Stück. Ja. Genau, beim Lexis. So. Cool. Warte schnell, ich muss heute etwas trinken, weil sonst Ist das Ziel erreicht? Eine ganz ausgetrocknete Schnurre. Ja, eigentlich schon, weil jetzt könnten wir kurz zurück. Und dann könnten wir uns vielleicht schon besser bewaffnen, weißt du, aber. Nein, wir lernen jetzt das da hier noch, oder? Ja, wenn wir schon hier sind. Dann weiter geradeaus. Ja, ich würde sagen. Oh, jetzt hat es zwei Türen. Warte, wir gehen zuerst da hinten, was nicht. Tönet nicht so grusig, bitte. Also ich tue mich heute bewaffnen mit dem Bogen, dann, wenn du aufmachst. Oder andersrum, willst du, soll ich mich bewaffnen? Tust du dich bewaffnen? Ja, ich bin schon bewaffnet. Also, dann mache ich die auf, Ich sehe wirfe ein Auge rein. Ich schaue dort um die Kurve. Zum Glück, da ist keine Kurve. Und ich nehme das Pflänzchen mit. Ist etwas Interessantes drin? Sag, Ja, ein paar Pfeile. Was denn? Conny, Ja, ich kann selber noch schauen. Kann ich eh nicht rausnehmen. Wieso denn nicht? Hier Ist das zu wenig? Ist das zu wenig? Was hast du denn bei dir? Ja, viel Zeug. Ja, Beere, eben etwas vielleicht, was man können stapeln kann, weisst und Holz habe ich noch dabei. du? Ah, ja, ich schiesse das Holz am Boden. Okay, dann nehme ich mit. So, Der ist hier fertig gewesen. Ja, Der. dann müssen wir noch rechts. Aber ich glaube, von da sind sie nämlich schon ziemlich gekommen, die Siechen. Also da ist wieder eine Tür. Ich mache wieder auf und du tust zielen. Da innen höre ich schon das Skelett. Okay. Ausser das ist die Geräuschkulisse, weißt du, das kann natürlich auch sein. Oh. Da ist irgendwie leer. Super. Okay. Dann machst du mal die Türen auf. Ja, da. Da sehe ich es schon. Komm raus! Komm, trau dich! Autsch! Jetzt hat sich falsch getraut. Da, was heisst das Schnurren? Das ist die Kantige. So. Da, machst du auf. Wieder blendet mit Fackeln hin. Da, ist da noch jemand? Ich sehe fast nichts wegen dieser Fackel. Da ist noch einer. Der hat an der falschen Tür auf uns gewartet. So, jetzt weiss ich nicht, wo wir reinkommen. Gut. Das Pünktchen. Wo sind wir von hier reinkommen? Okay. Hallo? Ah ja. Hast du gesehen, ich habe richtig gehabt. Ich habe richtig gehabt. Ich habe recht gehabt. Ah, da müssen wir nicht durch. Hier, so. Ist das nichts drin gewesen? Warte, ich hole noch kurz das Ah, da ist eine Pünktchen. Tür. Nein, ist das eine Tür? Nein. Hä? Da brennt es hinter der Wand. Sieht komisch aus. So, und dann da. Ah, da ist eine Tür. Wow. Zwei Pilzli, drei Pilzli. Sehr cool. Und dann hier noch, da ist noch eine Tür, schau. Oh ja, ich komme. Da knöchelt es hinten dran irgendwie. Ah! Hey, was ist heute? Vor allem, ich bin erklüpft wegen dir. Ah, warte, da ist das falsche Ding. Schau, es nervt. Oh Mann. Oh. Weißt du, schiessest schwer klopfen, halb zu tot. Der war so nah neben meinem Ohr gewesen, weißt du. Das Headset ist einfach zu gut. Ah. Ah, es haucht jemand die ganze Zeit. Da ist nichts, wir sind durch, hä? Ich glaube schon, ja. Ist jetzt Nacht? Ich glaube es. Säckeln wir gerade heim, oder wie? Ja, ich würde sagen, Mit der Angst im Rücken. Ist noch da. Ist noch Tag, hä? Ist wieder Tag, auch. Sehr gut. Also.